Sie wackelt mit dem Arsch und sie drückt mich ans Fenster. Oh shit, ans Window, Digga, du weißt schon, wie das läuft, come on. Drück hier den Baby, come on. Ich küsse dein Herz. Einfach so Tequila vom Bauchnabel von einer geilen Olle trinken. Der ist das. Das waren halt auch alles echte Situationen, ne? Das ist halt auch das Geile. An alle Leute, die auf YouTube zugucken, schreibt's gerne auch in die Kommentare rein, ja? Ich bin der Highest im Club. Bestell mir noch ein Glas, ja, sie wackelt mit dem Arsch und sie drückt mich ans Fenster. Yeah. Wir sind wach heute nah. Zu zweit aus dem Club. Der Barber schneidet meine Haare einmal die Woche. Schöne Grüße gehen raus an Carmelo. Da waren meine Haare noch kurz, Digga. Eins in den Chat für kurz, zwei in den Chat für lang. Bruder, da ist schon vorbei, Bro. Da habe ich schon Gänsehaut. Da ist für mich schon vorbei, Bruder. Hand aufs Herz. Da ist schon okay. Okay. Okay, Sommertrack 21. Ist safe. Digga, diese Frau ist so schön, Bro. Karim, I love you. Zu wild, Digga. Ich bin der Highest im Club. Bestell mir noch ein Glas, ja, sie wackelt mit dem Arsch und sie drückt mich ans Fenster. Oh shit, ans Window, Digga, du weißt schon, wie das läuft, come on. Drück hier den Baby, come on. Ich küsse dein Herz, Bro. Yeah. Wir sind wach heute nah. Zu zweit. Ich krieg selber so diese Gefühle, Bro. Ich sag dir ehrlich. Jedes Mal, wenn der Song angeht, Vibes. Bei mir selber. Und ich hab den Song selber schon 100 Mal gehört. Aus dem Club und ich sag dir schon mal, dass ich keinen Benz fahr. Yeah. Oh shit, Digga. Einer kennt sogar die in dem roten Kleid, Digga. Krass. Woher kennst du die? Ich finde diese Paula heiß im roten Kleid. Ich bin der Hase im Club. Digga, ist dein Ernst, Bruder? Stalk it out, oder was? Bestell mir noch ein Glas, ja, sie wackelt mit dem Arsch und sie drückt mich ans Fenster. Oh shit. Das sind die Latino-Vibes, Bro. Wisst ihr noch, wir haben eine Reaktion gemacht auf diesen Mi Cuarto. Von diesem Latino, der die Olle da geküsst hat. Und dann habe ich gesagt, ey, warte mal ab. Das sind die Latino-Vibes, Bro. Das machen die Deutschen nicht. Yeah. Wir sind wach heute Nacht. Sie liegt nackt. Soll der Song eine Message geben, Bruder? Ja, positive Vibes, schöne Frauen. Geil einfach. Happy, Sommer, Sonne. Ärsche, Sluts, Buffen, Bruder, Melone essen, Digga. Einfach so Tequila vom Bauchnabel von einer geilen Olle trinken. Der ist das, Bruder. In meinem Bett und erzählt, dass sie immer schon ein Fan war. Yeah. Ich bin heute in der Morgen, mach mich fresh für das Weekend. Das war auch geil, das waren. Da an der anderen Seite war so ein Basketballplatz, da habe ich auch die 187 Jungs zum ersten Mal getroffen. Und dann haben wir da eine Dame getroffen mit dem Hund da. Und dann war da dieser kleine Spielplatz und so. Und dann das war alles spontan, ne? Müsst ihr wissen, Freunde. Das ganze Musikvideo ist spontan entstanden. Wie so ein Block. Also wir haben einen Fahrer gehabt, der hat uns rumgefahren die ganze Zeit. Und wir haben einfach spontan die Locations gepickt und die Dinger aufgenommen, so, ne? Was sagt mir, dass die Stadt auf sie trifft? Und dass es wieder wie ein Film wird? Letztes Mal hab ich gespürt, dass sie mich spüren will. Von dem Drip werd ich seasick. Und sie ridet auf dem G-Stick. Tschüss, Digga, was ist das für ein Bild, Bruder? Was ist das für ein Bild, Bruder? Ey. Alles gefickt, Bruder. Ja, ja, es ist Weekend. Ja, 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 gibt es Weekend. Treffpunkt 1:30 mit den Jungs. Ich seh sie reingehen, ich hab's gewusst. DJ Rewind, Mama Replay. Zu viele Spaß beiseite, Freunde. Es ist wirklich so, dass ich sage, ich und Alex, wir haben nach dem Video, wo wir uns fertig gemacht haben, haben uns gesagt, Bruder, alles, das Gesamtpaket, die Frau, du selber, der Videograf, die Locations, der Vibe ist einfach different.
was nicht heißt besser oder irgendwie so, aber es ist einfach anders. Es gibt irgendwie einen anderen Vibe als die anderen Sachen, die rauskommen so. Oder seht ihr das nicht so? Sind wir behindert? Sind wir egoistisch, selbstverliebt oder stimmt das? An alle Leute, die auf YouTube zugucken, schreibt es gerne auch in die Kommentare rein, ja? Das würde mich wirklich interessieren. Turn that shit up, turn that shit in. Manche puffen, manche trinken, manche clean. Burn that shit up, burn that shit in. Ich bin der Heiße, der Heiße, der Heiße. Bestell mir noch ein Glas, ja, sie wackelt mit dem Arsch und sie drückt mich ans Fenster. Dieses Mädchen ist so süß, Digga. Yeah. Wir und wach heute Nacht zu zweit aus dem Club und ich sag dir schon mal, dass ich keinen Benz fahr. Yeah. Ich bin der Hass. Bro. Wenn ich an diese Situation denke, Bruder. Das waren halt auch alles echte Situationen, ne? Das ist halt auch das Geile. Ist halt auch 100% authentisch von A bis Z. Also vom Songwriting, ich war ganz alleine, komplett alleine in einer Einzimmer abgefuckten Wohnung in Mannheim, habe ich den Song geschrieben und recorded, Digga. Das Video, wir sind einfach rumgefahren, haben Party gemacht, waren drauf, haben unser Ding gemacht so und dann sind diese Szenen entstanden und die waren alle real, die waren alle echt, da war nichts gestellt, nichts gespielt, keine Schauspieler oder so ein Shit, weißt du? Und das ist halt ein komplett authentisches Gesamtpaket, was mich persönlich extrem stolz macht, Digga. Sag ich dir ehrlich. Also egal auf Feedback, Resonanz, ich persönlich sag, das ist ein Hit, ein Sommerhit, das ist ein Song, ein Musikvideo, was es verdient hat, komplett oben zu sein. Meine Meinung, Digga, das sag ich von mir selber so. Und ich kann mich auch so neutral betrachten, Digga. Muss ja mal einer sagen, Digga. Wenn's schon keiner sagt, dann sag ich's wenigstens selber, dann. Auch wenn's Eib ist vielleicht. Bestell mir noch ein Glas, ja, sie wackelt mit dem Arsch und sie drückt mich ans Fenster. Yeah. Wir sind wach heute Nacht. Sie liegt nackt in meinem Bett und erzählt, dass sie immer schon ein Fan war. Yeah. Die ist aus Venezuela. Sie. Ich bin der Hass im Club. Wir sind stundenlang am Dancen. Shake it in, baby girl, back that ass up. Nur mit echten Brüdern, Bro, wir sind am. Das war mir auch wichtig, das Shake it in einzubauen. Shake it in, baby girl, back that ass up. Ich wollte unbedingt meine Sprache einbauen. Und dann habe ich noch burn that shit up, burn that shit in. Wie schon. Irgendwann sitze ich in einem Rolls Phantom. Henny Sprite Mix mit Ice im Cup. VIP-Tisch ist voller Sluts. Aus dem Boxen. Schreibt einer rein, Dennis MGC, schwer jetzt von dir es zu toppen, ... Das ist so ein Kommentar, Digga. Nicht mal einen Tag draußen, es schreibt schon einer, schwer von dir das jetzt zu toppen. Nee, Bruder, ist... Late von Nate und Warren G. Nur First Class, nie wieder Economy. Awesome beat ass, you know what's up. Gute Vibes heute. Ich hab den Song gemacht, nachdem ich ungefähr 2 Jahre Musik gemacht hab, so. Mit kaum Erfahrung in einer Einzimmerwohnung in Mannheim alleine geschrieben, recorded Müll. Also Mike war noch 100 Euro Mike, keine Booth, nix. So. Was denkst du, wenn ich 10 Jahre Musik mache, was dann passieren wird, Bruder? Das wird nicht schwer, das zu toppen, Bruder. Wird überhaupt nicht schwer, das zu toppen. Weißt du, ich glaube an mich und ich sehe auch das Potenzial bei mir und ich glaube, wenn ich halt übe Gas gebe, weitermache, kann ich noch besser werden. Ihre Liebe ist so slow, als ob es Honey ist. Engel unter 1000 tun ich gar nicht ohne dich. Jede Nacht ist wie ein Drogentrip. Weiß nicht, wo unten oder oben ist. Diese Energie ist einfach real. Wollt nur noch einmal deine Liebe spielen. Baba, Dicker. Der ist das, meine lieben Freunde. Alle nochmal rauf. Ein Like da lassen, teilen, kommentieren. Ich bin wirklich dankbar für jeden einzelnen Support. Gerade weil wir wenig Support aus der Szene kriegen, noch nicht richtig akzeptiert und respektiert werden in der Szene, müssen wir uns da rein drücken. Ja, und ich schaffe das mit eurem Support, mit eurer Hilfe. Der Barber schneidet meine Haare einmal die Woche. Schöne Grüße gehen raus. An Carmelo, da waren meine Haare noch kurz, Digga. 1 in den Chat für kurz, 2 in den Chat für lang.